Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm. Und heute spiele ich wieder The Hunter auf Redfeather Falls. Ja, es nähert sich der nächste Bär. Es ist noch keine 2 Minuten her, dass ich die Aufzeichnung beendet habe, die letzte. Und jetzt geht's hier schon weiter. Ich weiß auch, aus welcher Richtung der kommt. Jetzt bloß, jetzt habe ich hier den ollen Boom und das. Und ich habe ja Zeit, da warte ich doch, bis er hier am Zelt ist. Im Moment läuft es ja sehr gut. Ich bin jetzt anderthalb Stunden hier, von 7 Uhr, jetzt ist es 8:33 Uhr und ich habe schon vier Bären und eine Elchkuh. Oder habe ich schon fünf Bären? Weiß ich gar nicht. Oder fünf Bären und eine Elchkuh. Hier seht ihr, da ist er. Bloß so kann ich den noch nicht schießen. Seht ihr? Aber ich kann noch nicht mal im Fernglas, kann noch nicht mal aufnehmen. Männlich, 19 bis 24. Oh nee, wo will der denn jetzt hin? 13 Meter. Besser kriege ich ihn nicht. Jupp. Da kommt noch einer. Ach. Wo bist denn du? Direkt hier. Wo bist du denn? Du bist hier. Ich weiß, dass du da bist. Dich habe ich vor einer halben Stunde mal gecallt und jetzt kommst du an? Wo bist du? Ich kann mir denken, wo der ist. Auf der anderen Seite vom Baum. Da sehe ich den nicht. Da. Ich wechsle mal die Seite. Komm du hier mal her. Ich call mal. Na, hier ist was los heute. Jetzt ist ruhig, dann nehmen wir das alles mal im Auf hier, wa? Da gibt's nix für. Nee. Und den feinen Bären wollen wir auch noch mal im Oog nehmen. Ich glaub, das ist mein Rekordbär für heute. Da komm her, 24, nee, 21889. Oh. 21889. Linke Lunge, rechte Lunge. Lungenflügel is immer tödlich. Mann, hab ich ein Glück. Gerade wo ich aufzeichne, ne? Ich hab ja, Wie schon erzählt, ich hab jetzt schon öfters hier gesessen, auch da war auch die Lockwirkung hoch und hier war nichts los. Und dann sitzt man hier 3 Stunden, 4 Stunden. Ich mach das hier oft, ne? Dann setz ich mich auf den Hochsitz, hab ein Buch hier auf dem Schreibtisch liegen, was ich tatsächlich mach, und les. Das mach ich immer auf Hirschfelden. Und wenn da denn was kommt. So wie jetzt. Da kommt schon wieder der nächste Bär. Ich glaub es nicht. Da kommt er. Männchen, 14 bis 20. Und jetzt alle Hirschweibchen, aber das interessiert mich nicht. Der Bär da, der interessiert mich schon mehr. Das sollte hier mal ein bisschen hell werden. Jetzt dreht er sich weg. Das ist nicht so gut. Könnte jetzt einen in den Nacken schießen. 27 Meter. Na. Ah, jetzt hab ich keine Pfeile mehr. Ich hab schon wieder keine. Hab ich schon 10 Pfeile verschossen? Das war auch ein guter Schuss. Der ist etwas nervös. 27 Meter. Nicht bewegen. Das ist gut. Ja, ja, ein guter Platten, den hab ich auch gut getroffen. Aber erstmal nehmen wir ihn mit. Ach Gott, du lebst noch. Dann suche ich erst den Bären und warte, bis du tot bist. Ich will nicht so viele Pfeile. Ist zwar jetzt nicht weitgerecht, was ich jetzt mache, aber Lunge, Herz. Dat Reh, dat Hirschchen müsst ja jetzt egentlich een mit de Fangschusspistole geven, ne? Na, Lunge, Herz un denn so wiet noch weglopen. Ah, jetzt is nur noch Eingeweide. Ah, dor liggt he schon. Oh, dor is noch en Bär. Ik höör schon wedder en Bären. Schädel, rechte Lunge, Magen, Eingeweide. Goot, allens. 18er. Ik bün jetzt in-game eerst 2 Stunnen an't Jagen un ik heff schon so veel geschossen, ey. Heff ik egentlich Verbandzeug? Na, oh, neun Stück noch, sehr goot. Falls ik denn mal vun'n Bären platt maakt warr. Kann ik ja wenigstens noch mi sülvst verarzten. Un de Hirsch is ok gestorven. Dor gifft dat nix för. Wirbelsäule. Noch. Nee, ik heff nix to'n Opfüllen. Tut mi leed. Scheiße, heff ik ok nich dran dacht. So, de Hirscheree callen, villicht kummt ja noch wat. Villicht bringt de ja mal en Bullen mit. Oder bi dissen hier kleinen Hirschen würr ik ja eher seggen Bock, ne?